أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Im Namen Allahs, des Gnädigen, des Barmherzigen. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Wahrlich, es kam über den Menschen eine Zeit, da er nichts Nennenswertes war. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Wir erschufen den Menschen aus einem Mischtropfen, auf das wir ihn prüfen möchten. Dann gaben wir ihm Gehör und Gesicht. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. Wir haben ihm den Weg gezeigt, ob er nun dankbar oder undankbar sei. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. Wahrlich, wir haben für die Ungläubigen Ketten, eiserne Nackenfesseln und ein flammendes Feuer bereitet. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. Die Gerechten aber trinken aus einem Becher, dem Kapfer beigemischt ist. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. Eine Quelle, von der die Diener Allahs trinken und die sie hervorsprudeln lassen, in reichlichem Sprudel. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Sie vollbringen das Gelübde und sie fürchten einen Tag, dessen Übel sich weithin ausbreitet. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Und sie geben Speise aus Liebe zu ihm, dem Armen, der Waise und dem Gefangenen. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Indem sie sprechen, wir speisen euch nur um Allahs Willen. Wir begehren von euch weder Lohn noch Dank. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Wir fürchten von unserem Herrn einen Tag des Finsterblickens und des Unheils. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. Drum wird Allah sie vor dem Übel jenes Tages bewahren und ihnen Freude und Glück bescheren. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Und er wird sie für ihre Standhaftigkeit belohnen mit einem Garten und seidenen Gewändern.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. Darin auf erhöhten Sitzen lehnend, werden sie dort weder Gluthitze noch Eiseskälte erfahren. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. Und seine Schatten werden dicht über ihn sein, und seine gebüschelten Früchte werden leicht erreichbar gemacht. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. Und Trinkgefäße aus Silber werden unter ihnen kreisen, und Pokale von Glas. قوارير من فضة قدروها تقديرا. Durchsichtig wie Glas, doch aus Silber, und sie werden ihren Umfang bemessen nach dem Maß. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. Und es wird ihnen dort ein Becher zu trinken gereicht werden, dem Ingwer beigemischt ist. عينا فيها تسمى سلسبيلا. Eine Quelle darinnen, Salsabil geheißen. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Und es werden ihnen dort Jünglinge aufwarten, die kein Alter berührt. Wenn du sie siehst, du hältst sie für Perlen, verstreute. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Und wenn du dort in irgendeine Richtung schauest, so wirst du Glückseligkeit und ein großes Reich erblicken. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. An ihnen werden Gewänder sein von feiner, grüner Seide und schwerem Brokat. Sie werden mit silbernen Spangen geschmückt sein, und die Herr wird sie mit einem reinen Trank laben. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Das ist euer Lohn, und euer Bemühen ist angenommen worden. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. Wahrlich, wir selbst haben dir den Koran stückweise offenbart. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. So warte geduldig auf den Befehl deines Herrn und gehorche keinem, der ein Sünder oder ein Ungläubiger unter ihnen ist. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
und gedenke des Namens deines Herrn am Morgen und am Abend. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. Und während der Nacht wirf dich nieder vor ihm und preise seine Herrlichkeit einen langen Teil der Nacht hindurch. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. Fürwahr, diese lieben das Gegenwärtige und setzen den unvermeidlichen Tag hintan. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. Wir haben sie erschaffen und stark gemacht, ihre Beschaffenheit. Und wenn wir wollen, wir können andere ihresgleichen an ihre Stelle setzen. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Wahrlich, dies ist eine Ermahnung. So möge, wer da will, einen Weg zu seinem Herrn nehmen. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. Und ihr wollt, weil Allah will. Wahrlich, Allah ist allwissend, allweise. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. Er lässt, wen er will, in seine Barmherzigkeit eingehen, und für die Frevler hat er qualvolle Strafe bereitet.